Hi Leute, willkommen zu Dragomir Baut. Ich bin der Dirk und auf meinem Kanal dreht sich alles rund um den Labwaffenbau. Unser heutiges Thema wird sein, wir bauen uns eine Bratpfanne. Vor ein paar Wochen bin ich gefragt worden, ob ich so ein Video da mal zu machen kann. Und ich gerade ein bisschen Zeit habe dafür, beziehungsweise Lust drauf, das Ding zu bauen. Bauen wir jetzt eine Bratpfanne. Also bleibt dabei, wir sehen uns. So Leute, ich habe da schon mal ein bisschen was vorbereitet. Und zwar 3 Kreise aus 10er Matte. Dann hatte ich noch immer, so ein bisschen die Fussel an der Hand. Hab jetzt so ein Reststück genommen, weil ich noch vom Kernstab übrig hatte. Bin dann jetzt hingegangen, habe bei einer Matte quasi den Kernstab ausgesäbelt, also angezeichnet mit einem weißen Stift. Je nachdem, wenn ihr halt weiße Matte habt, nimmt einen Kugelschreiber, aber das ist ja nicht schlimm. So, dann gehen wir hin, werden schon mal den Kernstab einkleben. Wieder so ein Stück auf jeder Seite, so 5, 6, 7, 8 cm. Dass ihr schon mal so ein bisschen Grundhalt habt. Und wie gesagt, könnt ihr dann natürlich auch mit normalen Pattex machen. Ich mache jetzt wieder mit Heißkleber. So. Man guckt da immer, dass er dann hier quasi bei dem, wenn er klebt, an die eine Kante dann hier, dass ihr wisst, wie weit ihr kleben müsst. So. So. Das wird dann schon mal der Griff oder ein überdimensionaler Tischtennisschläger. Ne? So. Mal gucken. Dann tun wir hier noch das Ganze nochmal einkleben. So, und zwar machen wir dann halt wieder Sandwich-Bauweise. Eine Matte drunter, eine drüber. Das machen wir dann aber mit Pattex. Vorher kommt natürlich auch noch ein Spitzenschutz rein. Soll ja alles seine Richtigkeit haben. So, mal gucken. Machen wir so, machen wir so. Ja, jetzt muss man gucken. Ich habe natürlich den Weißstift oben hier lassen. Mal gucken, ob wir da noch beim Edding hinkriegen. Oh ja, das geht. Sehr gut. So. So. Dann gehen wir hin. Machen wir mal ein bisschen Pattex. Ja, den Pinsel nicht. Das ist gut. Nehmen wir einen von unseren alten abgeranzten. Kann man hier mal wieder benutzen. So flachen Sachen sind die immer gut. Ja. Durch das Licht der Lampe sehe ich jetzt natürlich die Linie nicht. Ja. Da muss ich ein bisschen großzügiger drauf machen, aber ist nicht schlimm. Ich hoffe mal, das haut ungefähr hin. So, ganz mache ich auf der anderen Seite auch. Ein bisschen aufpassen, dass wir das nicht so zusammenkleben. Also irgendwie kann ich das hier so gar nicht sehen. Naja, gut. Ist ja nicht schlimm, hat auf der ersten Seite auch funktioniert. Dann machen wir es halt ein bisschen großzügiger. Und klappt das schon. Schauen wir mal. Oh, sieht gut aus. So, dann lassen wir das Ganze jetzt erstmal ein bisschen trocknen. So Leute, der Pattex ist jetzt angetrocknet soweit. Dann fangen wir mal an und machen die nächsten Seiten. Machen wir erstmal eine Seite hier.
guck mal, schau mal. Wenn ihr euch fragt, wie ich die Dinger gemacht habe, ich habe einfach so einen Unterteller genommen. Oder was auch immer das war. Ne, stimmt nicht. So ein Plastikdeckel, den man über den Teller drüber tun kann, zum Abdecken, damit kein Viehzeug dran kommt. Aber da kann man halt alles für nehmen. Nimmt einen normalen Teller, Bratpfanne, was auch immer. Macht ihr dann einen schönen Kreis und dann habt ihr schon mal den Grundbau für eure Bratpfanne. Müsst ihr halt gucken, ob ihr noch ein Stück Kernstab da habt, so Rest. Oder müsst halt irgendwo was absägen, wenn ihr keine Reste habt. Und dann geht das eigentlich relativ einfach. Wie gesagt, jetzt kleben wir erstmal die zwei Seiten. Ganz normale Sandwich-Bauweise wie immer. Dann brauchen wir noch ein bisschen Matte für den Rand und für den Griff. Das Ganze wird dann noch gewickelt, soll ja auch alles safe sein. Ne? Und dann schauen wir mal, was wir aus dem ganzen Ding hier rauskriegen. Machen wir was Hübsches für. So, Nummer 1. Auf der Seite. So. Bin schon wieder am Rumkleckern, Leute. Aber das ist normal, mache ich immer. So, hätte besser noch eine Zeitung oder so drunter gelegt. Aber egal. Ist ja noch Pappe, wo ich drauf am Rumbasteln bin. So. Hm. So Leute, das Ganze lassen wir jetzt erstmal wieder antrocknen. So Leute, das Ganze ist jetzt halbwegs angetrocknet. Dann gehen wir hin und setzen das Ganze drauf. Gucken, dass das weitgehend bündig ist. Man braucht dann nachher nicht so viel nachschleifen. Und dann drückt er das vernünftig drauf. Am besten immer warten, bis der dann weitgehend trocken ist, wenn er hier so drauf geht, dass er sich schon, dass er nicht mehr so Fäden oder zieht, dass er schon sich ein bisschen trocken anfühlt. Also, aber nicht zu lange warten. Wenn er dann zu trocken ist, klappt er doch nicht mehr so richtig gut. Ja? Also immer mal ein bisschen gucken. So. Nächste. Ich sag ja, das geht eigentlich relativ zügig soweit. Wenn man weiß, wie es geht, ein bisschen Übung hat. Eins.
So Leute, zweite Schicht ist drauf. Ein bisschen verteilen. Dann lassen wir das Ganze wieder gut antrocknen. Und dann setzen wir die zweite Seite drauf. So Leute, der Pattex ist jetzt angetrocknet. Dann gehe ich wieder hin. Fange jetzt immer hier am Griff schon mal an, damit er am Griff auf jeden Fall bündig ist. So, dann wieder ein bisschen rundherum gucken. Ein bisschen beischleifen muss ich immer. Warum auch immer. Die Dinger müssten eigentlich alle dieselbe Größe haben, aber irgendwie passt das nie so ganz. Aber ist nicht schlimm. Aber je genauer das verklebt, umso weniger müsst ihr dann nachher schleifen. So, das Ganze dann wieder vernünftig andrücken. So. Und an den Rändern nochmal nachdrücken. So, dann gucken wir mal. Schmeißen wir noch irgendwie was drauf. Da ist nicht der Klotz. So, der wiegt ein paar Kilo. So, das Ganze lassen wir jetzt erstmal wieder ein bisschen trocknen. So Leute, dann geht es mal weiter. Und zwar werden wir jetzt erstmal das ganze Ding noch ein bisschen rund schleifen. So, das Ganze ist jetzt nicht 100%ig rund, aber das muss erstmal reichen. So, was machen wir denn? Ne, den Spitzenschutz machen wir noch nicht. Jetzt gehen wir mal einmal rund. Jetzt müssen wir mal gucken, haben wir eine Kugelschreibermine? Da. So, mal gucken, haben wir hier noch ein Stück rumliegen. Ja. Und zwar werde ich jetzt so ein bisschen das Teil hier ausschneiden, wo quasi der Griff dran kommt, damit wir da einmal bündig drum rumgehen können. Ja, ich habe noch das ganze Zeug an den Finger. So, und zwar, dass wir das dann hier so, dann können wir das dann einmal bündig drum rum und dann macht man dann gleich den Griff dran. So, dann haben wir hier schon mal einen Rand. Lassen wir noch ein bisschen was. Ist nicht ganz so bündig geworden. Muss man noch ein bisschen wieder was runterschneiden. Oh, das ist nicht so schlimm. So, dann müssen wir noch ein bisschen verkleben. Immer gut ein bisschen trocknen lassen, dran halten. Auf der anderen Seite, wo der Griff ist, müssen wir auch noch mal ein bisschen nachkleben. Aber das ist kein Problem. So. Ein bisschen zusammendrücken. Dann klappt das schon. So, dann gucken wir mal. Dann brauchen wir. Ja, eben hatte ich doch hier noch so ein Teil rumfliegen. Da. Ein bisschen dünner machen. So. Brauchen wir nicht mehr. Den Rest lassen wir jetzt mal ein bisschen antrocknen. Dann gehen wir jetzt schon mal hin. Gucken, ob ich da ein bisschen unsauber gearbeitet habe. Und noch so ein bisschen Kante ist. Einfach wegschneiden. Kann man natürlich auch wegschleifen, also wie ihr das meint. Wie gesagt, das ist so, wie ich es mache. So, noch ein bisschen. So, dann werde ich jetzt in der Zeit, wo das hier trocknet, schleife ich noch mal ein bisschen drüber.
So Leute, dann haben wir jetzt die ganzen Kanten soweit erstmal hier gebrochen. Das reicht dann erstmal. So, dann gucken wir mal, wie weit das Teil jetzt ist. Das sieht gut aus, das ist trocken soweit, beziehungsweise abgekühlt. Dann schneide ich das immer so ein bisschen grob ab, damit man dann anschließend nochmal über das abgeschnittene nochmal ein bisschen drüber kleben kann. Damit das Ganze dann nachher besser hält. So, dann brauchen wir hier alles nicht mehr. So, dann müssen wir den Griff wickeln. Nehmen wir oh, ist ein bisschen länger, wie wir brauchen, aber das ist nicht so schlimm. So, dann fangen wir an einer Stelle an. Die Seite hier. Hier steht noch ein bisschen, da kriegen wir das sonst nicht richtig schön bündig. So. Dann kleben wir mal hier so drauf. Machen wir mal die komplette Länge. Ich glaube, diesmal mache ich den Griff auch nicht so dick, aber das Nudelholz das ist schon relativ dick gewesen. Diesmal machen wir das Ganze hier mal ein bisschen dünner, damit man da noch besser greifen kann. Noch ein bisschen abschneiden, damit wir das hier gerade haben. Macht dann ordentlich einen Schuss Kleber drauf. Noch so ein bisschen als Schutz. Naja, als Schutz nicht wirklich, aber damit das Ganze nachher hübsch aussieht. Lasst ihr dann noch ein bisschen an. Dann schneiden wir das dann rund, schleifen und dann haben wir den Griff schon quasi fast fertig. Also ein bisschen lang geworden, aber naja, gut. Da kann man auch mit größeren Händen das Ding anfassen. Für die Frauen, die halt vielleicht oder Männer, die einen Koch oder was spielen. Schleifen wir in der Zwischenzeit, wo das hier abkühlt, schleifen wir schon mal ein bisschen rund. Dann haben wir das Ganze hier so ein bisschen abgerundet. Und dann gehen wir jetzt hin, nehmen einen Heißluftföhn und glätten das Ganze noch ein bisschen. So, jetzt haben wir das. Das sieht schon mal gut aus. So. Das Ganze kommt man jetzt natürlich nochmal mit Heißluftföhn, aber bei dem Teil jetzt hier braucht man das nicht so wirklich. So. Ja, können wir das nämlich hier schön reinmachen. So, dann gucken wir mal. Fangen wir mal an. Wieder so das Übliche. Kennt ihr ja, schwarz. Naja, auf jeden Fall. Ich mache jetzt erstmal die ganzen Schwarzschichten mal wieder drauf. Damit will ich euch dann nicht langweilen. Selbst mit dem Zeilenraffer. Und dann sehen wir uns quasi wieder, wenn die ganzen Schwarzschichten drauf sind. So Leute, wir haben jetzt hier einige Schichten schwarz drauf. Dann nehme ich mir jetzt Silber und werde das Ganze jetzt mal so ganz dünn drüber tupfen. So Leute, dann machen wir jetzt hier noch ein kleines Stück Gürtelchen drum, damit wir das Ganze gleich aufhängen können. Ich mache jetzt rundherum einmal den kompletten Metall. Könnte vielleicht ein bisschen zu hell werden für eine Bratpfanne, aber ist jetzt erstmal egal. Geht hier jetzt erstmal drum, dass ihr seht, wie man sowas baut. Also wie ihr das dann nachher selber gestaltet, ist ja dann eure Sache. Ich mache jetzt einfach mal so. So Leute, das Ganze, das lassen wir jetzt erstmal noch ein bisschen trocknen.
Und dann fangen wir an mit ein bisschen Holz. Also hier am Griff. Das muss jetzt eigentlich relativ schnell trocknen bei den Temperaturen, die gerade herrschen. So Leute, das Silber ist jetzt soweit trocken. Ich will aber noch so ein bisschen was metallischeren Glanz reinbringen. Also nehme ich noch ein bisschen Silber. Und einen Schwamm natürlich. Dann braucht ihr wieder eine Unterlage, wo ihr ein bisschen abtupfen könnt. Und dann gehen wir mal so ein bisschen noch an ein paar Stellen drüber, dass das so ein bisschen noch metallischer aussieht. Soll ja kein Guss sein diesmal. So, das lassen wir jetzt mal so. Könnten das natürlich noch ein bisschen mehr machen, aber wir wollen jetzt nicht übertreiben. Das ist nur eine Bratpfanne. So. Dann gehen wir jetzt hin. Dann habe ich dunkles Braun. Also mal wieder für Holz. Ich werde diesmal auch hingehen und das relativ dünn machen. Ich könnte natürlich hingehen eine Maserung drauf machen, aber das will ich diesmal gar nicht. Gehe dann einfach hin und mache so eine Regel richtig grob, dass da so ein bisschen Rillen sind, also vom Schwamm. Und das wird dann nachher die Holzmaserung quasi. Erstmal wieder mit einem dunklen Braun. Das Ganze werde ich relativ dünn drauf machen, ein bisschen trocken bürsten. Trocknet das dann auch was schneller. Und dann kann man nämlich direkt schon mit einem helleren drüber gehen. Mal gucken, wie das aussieht, wenn das so ein bisschen ineinander verschwimmt. Mal schauen. So. So, das ist jetzt erstmal das dunklere Braun. Dann nehmen wir wieder, ich weiß ja nicht, beige, Ocker, ich glaube Ocker war. So, nicht zu viel. Sieht das nachher irgendwie so gelblich aus. Ja, das sieht eigentlich immer mit Ocker so ein bisschen dann gelblich aus. Teilweise dann mit dem Braun so ein bisschen so einen leichten Orangestich, finde ich immer. Wie gesagt, dann wieder relativ dünn drüber, dann können wir da doch direkt ein bisschen trocken bürsten. Ich glaube, das Holz würde ich auch diesmal relativ hell halten. Oh, ja, ist schon ein bisschen sehr hell. Ja, doch. Wir lassen das so hell. Wir machen das nicht dunkler. Das wird dort mit einem hellen Griff. Dann fällt es ein bisschen mehr ins Auge. So, das Ganze lassen wir jetzt erstmal ein bisschen trocknen. So Leute, das Braun ist jetzt trocken. Jetzt nehme ich einen Lederriemen oder eine Kordel, irgendwas. Habe ja jetzt hier die Rille gemacht, daran kann man das dann gut aufhängen. Ja, kann man danach auch eine Schlaufe oder sowas draus machen, aber das machen wir nachher. So, wie gesagt, das Ding ist mit Latex. Das mache ich jetzt mit dem Flexipaint Topcoat. Diesmal habe ich den glänzenden genommen. Mal gucken. Der normale Topcoat, der glänzt ja auch.
Aber das funktioniert anscheinend auch ganz gut. So, dann gehen wir mal hin und werden das Ganze jetzt erstmal einpinseln. So Leute, bis auf den Griff haben wir jetzt soweit alles. Also bis hierhin haben wir das schon mal. Dann hänge ich das Ganze jetzt erstmal auf zum Trocknen. Anschließend mache ich den Griff noch und dann sehen wir uns wieder, wenn das ganze Ding getopcoated ist. Also bis später. So Leute, es ist verbracht. Die Bratpfanne ist fertig. Holz ist auch dran. Ja, hier kann man dann noch so einen Lederriemen dran machen. So. Das ist halt eine ganz einfache Pfanne. Man hätte das Ganze noch ein bisschen schräg machen können oder den Griff ein bisschen schräger oder so. Aber das ist jetzt einfach und simpel gehalten, damit ihr das Ding auch mal nachbauen könnt, wenn ihr Lust auf sowas habt. Dann hoffe ich mal, das Projekt hat euch gefallen. Dann sehen wir uns bei einem meiner nächsten Projekte. Wir sehen uns.